In der Schnapsbrennerei Speibing hat's gestern uff die Nacht e Feier geben. Also, das heißt mit Flamme. Aber gut, dass die Feuerwehrleit schnell vor Ort waren, um den besagten Brand zu löschen. Wär schön, wenn se das Feuer auch ausgemacht hätten, aber schauen Sie mal selbst. Ja, so wie's ausschaut, ist nicht nur die Brennerei zerstört, sondern auch die restlichen Lagerbestände vernichtet worden. Bei mir der Kommandant Erhard Wichsgrüffel. Da bisch. Wo bleibt der Abschlag? Servus, liebe Zuschauer, ich bin hier auf dem Schnittelbrunz-Festival. Mein Name ist Bettina Kachigstang und ich bin hier live an der Pissrinne. Schauen wir uns das Gerät mal an. Super Duft kommt daher. Geht's noch Zeiten? Servus. Boah, die Luft koscht aber schon schneiden da. So, schauen wir mal, wie's da drin so ausschaut. Ja, schön. Überwiegend Weizen. Hoppala, ich glaub, den stören wir nicht. Ja, was ist das jetzt? Servus. Ja. Das ist jetzt aber kein Suchrinnen nicht, oder? Ja, pfui Teufel. Ah ja, dann nehm ich halt das Blaue da drin. Ja, hoppala. Ja, wow, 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 ey. Ja, leck mich doch am Arsch. Sie, hör mal, da, kurze Frage. Eine Frage. Das da drin ist ein Sorch, oder? Richtig. Und wir haben einen Anrufer. Ja, da ist der Josef. Servus, Josef. Und was darfst du sagen, ist die Lösung? Radler. Hallo? Hallo? Stimmt das? Ja, grüß Gott zu Koryphäen, Volldeppen und andere Talente. Ich hab hier den Sauerkraut-Wettfress-Weltmeister Rüdiger Sackelberger. Herr Sackelberger, verzählen Sie mal was. Ja, ich bin der Sackelberger und ich friss Sauerkraut und davon viel und schnell. Aber heuer hat's meim Mohn gar net taugt. Oh, oh. Hast du's auch probiert? Ja, ich hab's auch probiert und ich glaub, ich kann schon Büttel in der Unterhosen malen. Warten Sie mal kurz. Ich glaub, der, sag mer erscht nachher, dass Scheißpapier gar ist.